Du kannst mit Fußball beginnen. So. Gruppe. Hallo, heute ist mein Thema Fußball. Wie Sie wissen, Fußball ist sehr bekannt als Spiel in der Welt, besonders in Europa. Alle lernen Fußball in der Schule. Es gibt viele Fußballakademien, die von der Regierung unterstützt. In Deutschland lernen Kinder Fußball von der Schule und spielen Matchspielen statt. Ich wohne in Oberstadt. Die Fußballmannschaft von Oberstadt ist sehr bekannt in Deutschland. In diesem Team hat viele Spiele von Hamburg und Berlin gewonnen und auch ein Spiel von Wien gewonnen. In Europa spielen die Schule verschiedene Länder Fußballmarkt mit einander, die von der Regierung unterstützt. Fußball spielt eine wichtige Regel in Wirtschaft das Europa. Es gibt viele Mannschaftstädte, die ihr Geld in Fußball investieren. Fußball profitiert sehr davon. Ich möchte mit einem Beispiel erklären. Fußball ist ein Land, das Europa ist ein kleines Land und es ist kein sehr reiches Land. Aber wissen Sie, dass die 80 Millionen Wirtschaft des Fußballs wegen Ronaldo stark werden. Er ist ein aktiv und bekannter Spieler. So, ich möchte auch Fußballspieler werden. Wenn ich nur 15 Jahre alt bin, würde ich Fußball wählen und ich würde einen Spieler werden. Ich würde Fußball werden. Danke. Sehr schön. Also, wie begeistert die Menschen sind, die Deutscher Fußballbund, die Menschen sind also verrückt nach Fußball. Genau. Nicht nur Männer, aber sie haben auch Frauenfußballmannschaft. Und sehr großartig. Gut. Okay. Noch jemand? Wir werden auch über Fußball etwas hören. Aber wer ist jetzt dran? Können Sie einige berühmte Namen sagen? Fußballer von Deutschland. Berühmter Fußballer aus. Also aus Deutschland. Aus Deutschland. Ja, bitte. Müller, okay? Mhm. Aha. Sami Khedira auch, okay. Mhm. Interessierst du dich sehr für Fußball? Auch? Du? Nein, gar nicht. Okay. Gar nicht. Aber du hast das einfach. Ja, das ist eine Kenntnisse. Okay. Alles klar. Ich interessiere mich für Cricket. Für Cricket interessierst du dich? Ja. Okay. Bei dir in Kerala spielt man Cricket sehr gerne? Nein, Fußball. Oh, da spielen Menschen Fußball in Kerala. Ja, besonders unser Bundesland ist sehr berühmt und beliebt für Fußball. Sehr gut. Freut mich. Okay. Und in
Tamil Nadu oder in Karnataka, was ist die Situation? Die Menschen sind verrückt nach Cricket oder Fußball? Ja, beide. Beide. Okay. Ja. In North India. Yeah, North India is interested that cricket is, Ja. yeah. Klar. Nur Cricket hier. In North Indian oder in Central Indian. Ja, Cricket ist dann also selbstverständlich nur ein Spiel normalerweise. Yeah. Klar. Then we are to Mannschaft, das Cricket und beide Cricket und Fußball. Können wir sehen, gibt es einige Spiele von der Fußballmannschaft. Nationale Mannschaft können wir sehen. Aber in Cricket, es gibt ein Konjunktion, es gibt ein Aus. Ah, oh, toll. Ja. In Westbengalen, da gibt es auch also starkes Team von Fußball. Na, da spielt man auch. Mohan Bagan. Fußball, wir heißt als Capital von indianischer Fußball. Kolkata? Capital. Kolkata, ja. Genau. Richtig. Okay. Nächste Person dann. Worüber spricht man? Über Fußball werden wir auch später Audio hören, Video auch. Aber wer ist jetzt? Wer verkauft etwas? Hemant? Was ist dein Thema? Was ist dein Thema? Jacke verkaufen. Okay. Jacke verkaufen im Winter. Okay. Ja, gut. Gute Idee. Da. Okay, ist das schon okay? Lederjacke. Okay. Gut. Ja. Bitte schon, Sie können schon beginnen. Meine Damen und Herren, ist begrüße Sie ganz herzlich. Heute möchte ich eine Jacke verkaufen. Das ist Lederjacke. Wir können das auf beiden Seiten tragen. Wir haben hier 3 Farben, Beispiel Schwarz, Braun und Blau. Sie können es nur online finden. Der Firmenname ist Maxell. Sitename ist www.maxell.com. Wenn wir über den Preis sprechen, kostet es nur 2000. Mit 10% Rabatt wird es 1800 kosten. Wir geben Ihnen 1 Jahre Garantie. Sie erhalten Ihre Ware innerhalb von 3 Tagen nach der Bestellung. Ja, danke. Also Fragen bitte. Stellen Sie Fragen. Man verkauft hier Jacken. Wollen wir kaufen oder haben wir welche Fragen? Lederjacken. Für Männer, Frauen und in 3 Farben verfügbar. Schwarz, Braun und Blau. Ja, Leute, habt ihr welche Fragen? Entschuldige, war es Answer und ich weiß nicht, was ich muss tun. Also, es gibt hier Jacken. Er will verkaufen von der Firma XYZ. Aber interessieren Sie sich für diese Jacken? Ja. Dann sollten Sie Fragen stellen. Wie viel kostet das? Also, und auch noch vielleicht. Sunidhi, interessierst du dich für Jacken? Ja, wie ist die Größe von diesen Jacken? Noch einmal. Wie
ist die Größe. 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 Size. Wir geben Sie alle alles Alle Größen. alle Größen. Okay. Large, medium und small. Okay, small, large, medium. Okay, Mittel, Größe, alle. Gibt es eine bunte Jacke? Gibt es eine bunte Jacke auch? Also mit vielen Farben zusammen? Drei. Ja. Nur diese drei sind verfügbar. Okay, Sie haben nur diese drei Farben. Haben die Jacke für Kinder? Nein. Nein, nicht für Kinder? Okay, Sie haben keine Jacken für Kinder. Kinder wollen auch Jacken. Jungsten. Welche Farben haben Sie? in der Jacke? Schwarz, braun und blau. Diese drei Farben haben Sie nur: Schwarz, Braun und Blau. Sind die Jacke original? Original auch? Ja, das ist original. Der Firmenname ist Maxell. Du kannst finden das online. Der Seitenname ist www.maxell.com. Eine Warranty? Ja, wir geben Ihnen ein Jahr Garantie. Warranty oder Warranty? Garantie. So will Firmen diese Jacke gehören. Maxell. Maxell sagt Maxell. Das können wir später auch im Internet googeln. Ich habe diesen Namen früher nicht gehört, aber vielleicht bin ich nicht so bewusster. Ja, Das ist neue Firma. Aha. es ist möglich, die ähnliche Jacke für beide Männer und Frauen benutzen. Ja, Amsterdam, das ist für nur Menschen, aber wir später wird es auch Frauen. Momentan haben Sie für Männer. Ja. Okay. Ja. Für Frauen haben Sie nicht, also Yes. viele Jacken. Aha. Aber hier ist eine Frau. Okay. Das gehört nicht dann zu Ihrer Firma. Oh, Entschuldigung. Nur diese drei. Ich dachte mir. Sind die Jacke leisten? Entschuldigung? Noch einmal. Noch einmal bitte. Sind die Jacke leisten? Sind die Jacke leicht? Am Tragen. Ja. Ja, Das ist Die Leder, Jacke so. ist gut Ein Kilo? Leiten. Also 1 Kilo? Ja, schwer. 2 Kilo? Vielleicht 700 Gramm. Nur 700 Gramm. Ja. Okay. Sehr leicht dann. Ist Normalerweise. Jacke. Und wie viele Taschen in einer Jacke? 2. Taschen. 4. Insgesamt 4, ne? Das ist das ist Example. Okay. Also es gibt nur zwei Taschen. Das ist nur Design. Okay. This is just design. Also die Taschen sind nur 2. Aha. Okay. Mhm. Aber ich brauche eine Jacke, die ist weiß drinnen. Haben Sie die Weißjacke? Nein, wir haben nur 3 Farben. Sie sind nicht so flexibel, nur 3 Jacken. Und wie teuer sind sie dann? gibt es einige Angebote? Wie teuer sind sie und gibt es Angebote? Kostet nur 2000, aber mit 10% Rabatt wird es 1800. 2000 kostet das momentan, aber
dann mit 10% Rabatt wird dann 1800. Der besten Ding ist, wir können das auf beiden Seiten tragen. Beiden Seiten tragen. Ja. Aha, wunderbar. Das ist gut so. Ja. Wir können dann beide Seiten tragen. Okay. Aha. Das ist interessant. Das finde ich cool. Ich suche ja solche Jacke, die man beide Seiten tragen könnte. Richtig. Kann man das beiden Seiten tragen? Okay. Klar. Nächste Person bitte. Bitte schon, wer ist dran? Verkaufen ist gut. Oh, du willst einen Stuhl verkaufen. Stuhl verkaufen. Aha. Welcher Stuhl? 6 Reifen. Das? 6 Reifen. 6 Reifen hier. Soll ich hier schreiben? Oh, Entschuldigung. Alles. Rollenstuhl? Ist das Rollenstuhl? Rollenstuhl. So. Bitte schon. Ja, bitte. Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie ganz Herzlich. herzlich. Ich präsentiere Ihnen den Stuhl. Ich möchte Ihnen den Bajaj-Stuhl vorstellen. Ich beginne mit seinem Entwurf. Der Stuhl ist aus reinem Stahl. Es Sitzbezug aus Leder. Sie können es nach Bleiben einstellen. 5 Reifen an der Unterseite des Stuhls. Der Preis des Stuhls beträgt nur 5.000. Preis beträgt nur 5000 Rupien. Okay. Und. Aha. In welchen Farben ist das verfügbar? Schwarz, Blau, Braun, Also 3 Farben oder in allen Farben? in allen Farben. Aha. Wunderbar. In allen Farben. Okay. In allen Farben. Ist der Stuhl sehr gemütlich? Ist der Stuhl gemütlich? Gemütlich, Comfortable? ja. Das Stuhl ist gemütlich. Gibt es einige Stuhl aus Holz? Gibt es einige Stuhl aus Holz? Aus Holz? Wooden Stools? Haben Sie? Okay. Stahl. Das ist aus Stahl. Das ist aus Stahl. Okay. Was kostet deine Stuhl? Ihr. Hier. Was kostet Ihr Stuhl? 10.000. 5000. Guarantee und Warranty. Keine Garantie. Okay. So. Verkaufen Sie einigen benutzten
Stuhl. Gebrauchte Stühle verkaufen Sie auch? Secondhand Stools auch? Nein. Nur neue. Und woher kommt Ihr Firma? Bajaj. Aha, Bajaj. Das ist dann ein Indischer. Ah, das Foto gehört dann Ihnen nicht. Ja, Sie haben nichts zu tun mit diesem Foto. Ah, das ist aus Deutschland. Ich dachte, ja. Heutzutage die indischen Produkte sind auch gut. Okay, kein Thema. Aus Indien. Aus Indien. Ist das auch so gut wie ein Stuhl aus Deutschland? Ist Ihr Bajaj-Stuhl auch so gut? Besser oder? Currently in the student, the first handle, perfect handle. Höhe ändern? Ja. Wir können das schon? Okay. Shunnidi, hast du auch ein Produkt zu verkaufen? Verkaufe. Heute verkaufst du nichts? Nein. Okay, also hast du Fragen? Gut dann. Ich habe eine Frage. Word is gleich. So, मैंने देखा कि gleich का मतलब होता है सेम या फिर इक्वल, लेकिन बहुत जगह पे ऐसे ungleich, bisgleich, Bis- gleich ऐसे करके यूज होता है. Bis gleich means Different meanings. yes. Bis gleich means see you soon. Yeah. This ball. Bis bald. Bis gleich means bis bald. See you soon. Das ist सर इसको मतलब और भी वेरिएशन होते हैं क्या, इसको यूज कैसे करते हैं वो जानना था. bis gleich का मतलब है see you soon और gleich is same and gleichfalls is same to you. Sometimes Yeah, gleich ball. der gleiche, die gleiche, it means the same. This is the same. Also immer das gleiche Theater. इनका तो रोज का नाटक है. Sie, ja, das ist immer hier das gleiche Theater. Gleich means same. Die gleiche Frau, the same lady. Same. Das bedeutet eigentlich, Ähnlich, ja, ja. klar. So ist es. Okay. Will jemand noch was verkaufen? Nächste Produkte? Okay, morgen. Ja, ich bin nicht vorbereitet. Du verkaufst was morgen. Okay. Ja. Was war das Thema heute? Habt ihr das Thema auch vorbereitet? Stammtischthema? Jeden Tag, also Stammtischthema ist auch unser Klassenthema. Ja. Okay? Hat jemand vorbereitet? Ja? Okay. Gut dann. Dann spricht Aniruddh über das Thema. Ich heiße Aniruddh. Heutiges Thema Sein dein einiger Arzt. Sei dein einiger Arzt. Okay? Wir alle wissen, Eigener Arzt. eigener. Ja, bitte. Wir alle wissen, wie wir einen fitten und gesunden Körper bekommen. Für einen gesunden Körper machen wir Yoga, Laufen, Gymnastik und Essen gesund. Heutzutage sind vielen nach Indien gekommen und deren neueste ist Omikron. Um diesem Virus zu vermeiden, müssen wir Masken und Desinfektionsmittel verwenden. Das Haus nur zu verlassen
wenn es notwendig ist. Sonst sollten wir nicht draußen essen. Wir müssen den Impfstoff einnehmen und den Rat eines professionellen Arztes befolgen, seine Symptome zu sehen. Wir sollten gesund sein, aber in dieser Zeit müssen wir dieses Virus vermeiden. Okay. So. Also eigener Arzt bedeutet, wie kann man vermeiden? Was soll man im Alltag machen? Wie kann man gesund bleiben, sodass man nicht Ärzte besuchen muss? Ja, also Lebensstil. Ja, bitte, noch jemand? Yoga machen, natürlich Bio essen, Spaziergang machen, Palmzucker, Fleisch, Steinsalz, das waren auch die Ideen, die man also am Stammtisch. Okay, noch jemand über das Thema? Ja, jemand. Bitte. Hallo alle zusammen, guten Tag. Heutiges Thema ist die Zeit einiger Arzt. Wir alle wissen, dass wir kein professioneller Arzt sind, aber wir können in wenigen Dingen eigener Arzt sein. Beispiel, wir können uns körperlich und geistig gesund halten. Geistiges. Gesund halten. Wir sollten wissen, wie man gut isst und dann Körper sicher hält. Die Aufgabe eines Arztes besteht darin, die Krankheit zu diagnostizieren und durch die Gabe von Antibiotika zu besichtigen. Wir sollten also auch über die hauptsächlichen Erkrankungen unseres Körpers Bescheid wissen. Wann all diese Dinge bekannt sind, können wir alle unsere eigenen Arzt werden. Das ist alles. Mhm. Okay. Bewusster leben. Mhm. Klar. So, es gibt einige Strategien, die man folgen kann, und Lebensstil muss man dann auch dem gemäß halten. Okay? Klar, also die Wörter, die Sie schreiben, sollten Sie auch verstehen. Okay? Was Sie sprechen, müssen Sie auch verstehen. Hoffentlich verstehen Sie. Klar. Was war dann noch die Hausaufgabe? Ja, bitte. Gestern habe ich das Buch gelesen. Komplett? Ja, Frankfurt Register. Ja. Komplett, ja. Alle haben das erledigt? Das war die Ich Hausaufgabe. habe das Buch interessant, Interessant gefunden. Ja, alle haben das erledigt? ja, interessant. Das war das Buch für, ja, heiße Spur in München. Adnan, hast du das gelesen? Wie hast du das gefunden? Ich habe nicht dieses Buch gelesen, aber ich höre eine andere. Also, das Buch hast du nicht gelesen? München? Das Buch heißt heiße Spur. Ich habe schon gelesen. Schon gelesen. Ja. Das Buch hast du schon gelesen. Okay, wunderbar. Und
worum geht es hier? Ja. Ja, Fazil, du sprichst über das Buch? Ja, nein, ich möchte über Frankfurter Gerichte sprechen. Ich weiß nicht, ich wusste, das Buch lesen. Okay. Und Adnan, hast du das Buch gelesen? Willst du über das Buch sprechen? Ja, ich kann. Ja, bitte. Zuerst das Buch. Das war eigentlich auch die Hausaufgabe der Woche. Ja, bevor morgen mache ich das. Okay. Können wir zusammen diskutieren. Okay. Wer hat noch das nicht gelesen? Noch nicht gelesen? Noch erledigt? Dann sollten Sie heute das erledigen einmal. Okay? Heute, ja, Sollten Sie das erledigen, dann können wir diskutieren morgen alle zusammen. Ja, morgen dann. Suniti, du auch? Yes, sir. Ich gelesen. Schon Viel. Okay. Also morgen diskutieren wir dann über das Buch. Sie sollten noch heute weiter komplett lesen. Aber ich habe nicht viele Worte gefunden von diesem Buch. Aber die letzte Mal, ich habe vielleicht 15 oder 16 neue Worte gehört und gelesen. In diesem Buch hast du nicht viele gefunden? Ja, Das heißt, du kannst fast alle Wörter. Das ist wunderbar. Also, das bedeutet, du hast Wortschatz. Sehr gut. Aber morgen frage ich auch. Ja. Und Frankfurter Geschichte haben schon alle gelesen? Frankfurter Geschichte? ich habe viel gelesen. Das war unsere letzte Aufgabe. Alle wichtigen Worte, ich habe schon notiert. Sehr gut, wunderbar. Haben wir schon über das Buch auch diskutiert? Ja. Einmal, okay, gut. Das war auch dann relativ einfacher. Vielleicht Fazil will über das Buch was sagen. Fazil, du willst über Frankfurter Geschäfte was sagen? Bitte. Ja. Ja, warum nicht? Das ist ein guter Fehler. Die Gerichte ist sehr interessant. Das geht über solche Personen, die an einer Bank arbeiten, zusammenarbeiten. Eine Person, Rasmussen, ist neuer Arbeiter, arbeitet neu in dieser Bank. Und er kommt nach Frankfurt und er arbeitet an dieser Bank. Wenn Rasmussen fragt an dieser Bank an sein Kollegen nach, es gab eine 2 oder 3 Tage bevor 3 oder 3 Tage gab es einige Probleme hier. Dass eine Person hat viel Geld gestohlen und wenn er sagt, dieses Problem zu Rasmussen, es gibt einige Verdacht in seinem Haus. Am Schluss die Chefin von dieser Bank ist gefunden als sein Sohn war hinter diese Welt. Diebstahl. Diebstahl. Okay. So, die Chefin und ihr Sohn. Chefin und
Okay. Second, wusste ist über Ehrensohn. Aha. Ehrensohn was Schuld. Ja, ein bisschen, ja. Hat sie nicht mitgespielt? Hat die Chefin mitgespielt oder nicht? Ja, Sie hat auch mitgespielt. Ja. Ja. Sie wusste dann später, weil das war nicht das erste Mal. Letztes Jahr wurde das auch. Ja. Das war eigentlich das zweite Mal. Did, 20.000 Euro. ja, 20.000 Euro. Letztes Jahr gab es einen Diebstahl und der Sohn hat das eigentlich gemacht und die Chefin, die Mutter, hat mitgespielt. Damals spielte sie auch mit und dieses Mal auch. So, das war dann, kann man sagen, geplant. Sie haben das geplant und dann, ja. Sir, aber eine Frage. Ja, wie benutzt man Richtung? Richtung? Ja, und schon gehen Sie los Richtung Ausgang und Parkplatz. Ja. Du warst, Ja, Richtung ist Direction. ja. Richtung Parkplatz. Richtung Parkplatz bedeutet in the direction of parking. Ja, Direction of, da gibt es einige Gerechtigkeit oder sagen Sie nochmal? Nein, das hat man einfach hier gesagt. Ich gehe Richtung Parkplatz. Automatisch. Ja. So wurde hier, Als Nomen. ja, einfach als Nomen. Und was hatten wir noch? Ja, bitte? Das auch einige Erinnerungen. Hier. Ja. Die im Dunkeln ja. Im Dunkeln tappen. Im Dunkeln tappen bedeutet अंधेरे में लठ बजाना, अंधेरे में तीर चलाना. That does not bring you to some. Eine laut über Leber laufen. Ja. So ist Eine schlechte Laune zu haben. ja schlechte Laune zu haben. Es gab einige interessante Wörter und auch Ja. Redewendungen. Bemalt. Bunt bemalt. Bunt bemalt. Ja. Okay. Bunt bemalt is colorful, painted colorfully. Ja. This is Debuter's plural. Was nochmals? This is Debuter's plural. Was bedeutet das? To throw somebody into fire. आपने को अतरे में डालना. Aha. जो shocked और stricken ना. Also Seite 84 bitte. Seite 84. Seite 84 von dem Buch. Ein bisschen Audio. 84. Wir haben gesagt, wir werden am Montag über davon werden mit Präpositionen diskutieren. Ja, feste. Wir diskutieren ein bisschen über feste Verbindungen. Genau, das können wir. Also Audio versuchen Sie selbst einmal.
wenn Sie Problem haben, dann können wir auch hier diskutieren. इस चैप्टर का आप ऑडियो ट्राई करना आज फिर, ठीक है? हम लोग ग्रामर वाला पार्ट लेते हैं. ओके, kein Problem. So, Sie versuchen dann Audio. Und wenn Sie Problem haben, dann diskutieren wir morgen. Klar. Jetzt nehmen wir dann. Ja, Seite Nummer bitte. Also, 48. ja, Lektion 5. Ja, 8.